Hier habe ich die Diana eingefangen, unser Mini Pony. Die lässt sich so ungern mal pflegen und rand immer weg. Man hat sie mit der Flasche großgezogen, aber immer wenn man was von ihr will, läuft sie weg. Und jetzt wird sie mal ein bisschen aufgehübscht, die Süße. Ja, ja, wedel, wedel, ne?